Gut, dass ich nur links herum. Irgendwo schön, dass ich do inikimm. Wer is do? Was will ich hier? Gute Frage. Ich suche die Weisen. Pass auf, der will hier nicht. Der hat die Vorsicht. Pass auf, der Gerudo-Pass geht nicht, oder was? Sehr fix, du blöde Kuh. Alter, die Krafthandschuhe. Ja gut, die krieg ich dann als großer Link, oder? Und damit kann ich wahrscheinlich da drüben den Block wegräumen. Geh ich davon aus. Aber erstmal eine Runde kriechen. Oh Gott. Treibt mich gleich wieder. Pass auf, Link, Baby. Und der Bumerang. Pass auf, das war mein Schädel. Wie wehr ich jetzt ab? Gar nimmer. Wo hab ich Speyer gehabt? Weiß ich gar nicht mehr, oder? bei der Bürodruschen. Wenn ich die Pfeife do hab, hab ich gut. Ja, Mutter. Oh mein Gott, die is noch am Abwehren. Gut, is ja gar nix. Aber ich glaub, ich glaub, ich weniger Schaden, oder? Kann das sein? Was möchtet ihr noch? So, wir müssen wahrscheinlich irgendwie um. Geht raus. Ja, trifft den. Na, die Vorschläge? Aber da drüben. Geht mit dem Bumerang? Geht. Und bumm, ein Dekoschild. Gott sei Dank. Weil ohne Schild bist du aufgeschmissen. Wer ist hier? Der fix hat das Ding. Ich seh die Hände. So, jetzt springt er oben. Praktisch. Volle Freude, gell? Her schleich mi do obi. Alter, mein Schädel, gib ihn nicht her. Komm, vergiss den. Bleibt um mir seine Qual. Wer wie im Weg steht. Und jetzt wird der. Und Chef? Was ist das? Der mir juckt grad. Oh Gott, eine Qual, oder? Wenn du da das blöde Schädel verlierst. Moment, bin schon rum. Aber wie wird der, warte, ich muss den Depp weghauen. Jetzt ist er da drin. Alter, was bringt dir das, wenn's da brennt? Na gut, is nix. Vielleicht muss ich, warte mal. Also, Kumpel sagt nix. Sie quält mich. Ein Zurückschlag, König. Na, wie Vorschläge? Anfällig für Feuer. Und? Hab ich was für Feuer? Vielleicht die Nummer. Also geht dort. Wobei, das wird schön. Oh, da, eine rote Nuss. Ja gut, sie mit ihrer Spinnereien. Hörtchen, geh doch. Ja, bitte, einfach weiter. Hier is noch einer. Und links war noch einer, oder? Watch out! Mausi! Sau, das Ding. Watch out! Watch out! So, geh weiter noch. Ja, links, rechts zusammen. Sehr fix. Haben wir Tür erhöht. Ja, bitte auf. Zwei Fackeln. Schreit nach Feuer. Guck mal her, ich will auch nicht durch. So, da kriegen wir jetzt fünf Rubine. Leg mal, leg hin. Pass auf, ich krieg du nicht. Noch wieder auf der Suche gehen nach dem Schatz. Pass auf, eine Nuss. Bäumchen. Oh Gott, ich brauche den Zauber noch. Bitte, die Wahnsinns. Vorbei. Schießen uns. Wobei, ich sollte, warte mal, du, ich weg da. Also zaubert die dauernd. So, nächstes Skulltula. Da ist Schalter. Da ist Spinn, was ist das da unten? Da ein Tierl. Alter, der hat mit dir geduscht. Oha. Wobei, da sollt ich meinen Schildlad bocke. Also, ja, das war's mit der Vorstellung. Ach du Feuer, der wird schon irgendwie Feuer. Was passiert denn da, Robert? In der Kiste. Oder zwei. So, Rubine, die hab ich noch nötig. Hab ich grad 500. Eine Kropple-Mine. Du, so mal. Wenn ich die do schick. Der Plan gut. Okay, bumm, war gut. Alter, wen hobst denn du? Was treiben Sie da drüben? Ja, Skulltula, aber da komm ich nicht um. Da drüben ist ein Schalter. Ja gut, es könnte sein, dass ich erstmal diese Wächter weghauen muss. Und? Juckt dich nix? Ja gut, in der Mitte auf jeden Fall ein Feuer. Pass auf. Gamesaurus. Wieso, mit die Krafthandschuh sin noch net drin, oder? Kann ma net verzählen. Wahrscheinlich im Garten. Hey, das. In den meisten Fällen kommt immer erst die Karten. So, wir werden jetzt noch marschieren. Jetzt haben wir doch mal die Tür aufgemacht.